Meine Damen und Herren, begrüßen Sie mich wieder, die einzigartige, günstigte, bezaubernde Felicitas Berger! Vielen Dank, John, für diese herzliche Begrüßung. Danke den Fans aus Kaffenberg. Danke den Fans aus Buk. Ja, Sie sind heute hierher gekommen, um mit Ihrem Team mitzufiebern, um Ihr Team anzufeuern. Heute hier im großen Finale. Danke. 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 Na bitte. Wenn die wüssten, wenn die als Maskottchen genommen hätten. Ich habe einfach gar kein Glück. So wie bei meinen Scherge rette ich nicht. Ich brauche zehn Minuten, bis ich endlich einmal einen Sechser würfel und dann bin ich gleich wieder draußen. Jetzt haben wir echt ein wichtiges Spiel und ich habe meinen Glücksbringer daheim vergessen. Mann, komm, wir kennen uns schon so lange, bitte. Ohne die Magen natürlich. Wir kennen uns schon seit dem Kindergarten. Dann sind die besten Freunde, bitte gehen mit. Und jetzt wollte ich eigentlich Fußball spielen, gell? Mit einem Freund. Da haben wir uns schon so lange ausgemacht. Und dann muss ich jetzt wieder dem scheiß Bus hochkommen und mitfahren, oder? Das reiht mich schon so auf. Oh, also ich werde schon sehr langst. Ich meine, ich werde jetzt alle bereit, dass sie mit mir mitfahren und mitspielen. Und was ist jetzt, wenn man doch verliert in Kapfenberg? Ich bin die Catwoman und ich lasse mir nichts anmerken. Ich habe Angst, dass wir verlieren und der Marc schreit uns dann wieder zusammen. Und mit denen haben wir auch nicht trainiert. Mit denen wissen wir nicht, wie die so sahen im Wettkampf. Und ob die das aushalten und vor so vielen Leuten zuspülen. Ich hoffe, ich mache das jetzt alles so gut, wie der Tiger das macht. Und davor habe ich wirklich Angst, weil der Tiger ist sehr gut und der ist ja Weltmeister in diesem Craze-Wettbewerb. Ich weiß nicht, was ich beim Glück lernen soll, das geht nicht. Ich muss irgendwie schauen, dass die Sonne immer da ist, das geht uns nicht. Bei einer Schularbeit kann man alles leicht lernen, aber beim Glück, das geht einfach nicht. Bei einer Schularbeit kann man alles leicht lernen, diese Sonne immer wieder hinpämpeln. Bei einer Schularbeit kann man alles lernen, das geht nicht. Einer Schleierkampel und anstatt die Sonne mit einer Schularbeit kann man alles nicht zu eking live. Ich muss die Sonne durchlebt. Musik Keiner hätte sich gedacht, dass ihr lange im Rennen bleibt, aber ihr habt euch durchgesetzt, seid längst keine Außenseiter mehr, ihr habt euch einen Namen gemacht. Jede Zelle meines Körpers ist glücklich, jede Körperzelle fühlt sich wohl.